Hallo Sportfans, herzlich willkommen zu Sleven Stream Sport, dem Gaming-Kanal für Sportspiele. Ich bin Sleven und ich habe richtig Bock, verschiedene Spiele aus der Welt des Sports zu zocken. Wenn es dir auch so geht, dann bist du möglicherweise auf meinem Kanal genau richtig. Aktuell gibt es bei Sleven Stream Sport drei Playlists. Wir zocken NBA 2K, wir zocken Football Manager 21 und wir zocken den Radsportmanager. In Zukunft werden noch einige Spiele hinzukommen, alte Titel sowie brandneue. Ich denke da unter anderem an Madden, an FIFA, an Formel 1 oder andere Rennspiele, an den Motorsportmanager. Vielleicht werden wir auch den Tennismanager mal ausprobieren. Es gibt so viele Sportspiele, die wir gemeinsam zocken können. Ich freue mich auf dein Abo und deinen Besuch auf meinem Kanal Sleven Stream Sport. Noch ein Kilometer. Wir können jetzt wahrscheinlich vorbeiziehen. Und da kann uns doch keiner mehr den Sieg nehmen. Der Sagan muss nur noch vorbeiziehen am Pitcock. Komm schon, Peter. Die vorbei. Das wird eng. Das wird eine ganz enge Kiste. Das wird eine ganz enge Kiste.